Seit Einführung des praktischen Klick-Klack-Verschlusses ist das Reinigen von zum Beispiel Flachglasscheiben bei Kamineinsätzen ein Kinderspiel. Der neue Sperrbügel über der zentralen Verschlussmechanik erfüllt mehrere Funktionen. Er macht ein vermeintliches oder ein allzu saloppes Verschließen jetzt unmöglich und garantiert damit eine sichere Verriegelung. Er funktioniert als Kindersicherung und die Flachglasscheibe kann nicht auch nur versehentlich, zum Beispiel beim Abwischen der Keramikscheibe, geöffnet werden. Der Sperrbügel bringt zusätzliche Sicherheit, ohne den Komfort des Klick-Klack-Verschlusses einbüßen zu müssen.